Eben Bild unseres Lebens auf das gewöhnliche Königsspiel von Andreas Griffius Der Mensch, das Spiel der Zeit, spielt, weil er all hier lebt, Im Schauplatz dieser Welt, er sitzt und doch nicht feste. Der steigt und jener fällt, der suche die Paläste und der ein schlechtes Dach, Der herrscht und jener weht. Was gestern war, ist hin, was jetzt das Glück erhebt, wird morgen untergehen. Die vorhin grüne Äste sind nunmehr dürr und tot, wir Armen sind nur Gäste, Ob denen ein scharfes Schwert an zarter Seide schwebt. Wir sind zwar gleich am Fleisch, doch nicht von gleichem Stande, Der trägt ein Purpurkleid und jener gräbt im Sande, Bis nach entraubtem Schmuck der Tod uns gleiche Macht, Spielt denn dies ernste Spiel, weil es die Zeit noch leidet Und lernt, dass, wenn man von Pankett des Lebens scheidet, Kronweisheit, Stärk und Gut sei ein geborgter Pracht.